So, herzlich willkommen. Ich habe ja schon angekündigt, dass ich ein neues Video machen werde mit meinen Zippos. Jetzt habe ich mir meine zwei Zippos herausgesucht. Da habe ich hier eins Harley Davidson Motorcycle und Landsgrün. Ja, bei dem finde ich eigentlich ganz geil, dass die Kappe richtig nice ist. Jo, mehr kann ich dazu nicht sagen. Also, ja, einen geilen Trick gibt es da auch noch. Was ist so? Und ein Essen. Was hier Problem ist. Beim Auspusten, wenn der Wind geht, sage ich jetzt mal ganz grob, haben wir das Problem, starker Funkenflug, schnell Verbrennung möglich. Bei dem, das habe ich ja in meinem letzten Feuerzeug-Vorstellungsvideo schon mal gezeigt, auch halt alles die gleichen Tricks möglich. Ja, so halt. Was ich auch noch ganz geil finde, ist, kleinen Moment, jetzt wird es mal kurz dunkel. So, ist dieser Trick. Bam. Das ist eigentlich Trick Nummer 1, was mit dem hier eigentlich ganz geil ist. Still scharf. Ja. So, das ist mit dem hier schon wie mit dem anderen schon wieder ein bisschen schwieriger. Mit dem. Da hier oben, vielleicht sieht man es, das so abgerundet ist. Was bei dem hier nicht ist. So, ja, auf jeden Fall würde ich da mal sagen, dass ich das auch mal mit dem probiere. Ey, geht ja doch. Naja. Das geht ein bisschen schwerer, muss ich gestehen. Obwohl ich bei beiden den gleichen Benzin habe. Ja. Und ja. Ihr könnt mir auch gern Fragen und alles in die Kommentare schreiben. Bin für alles offen, Ideen für Videos, was ich machen könnte. Lasst ein Abo da, ein Daumen hoch wäre nicht schlecht und ja. Schreibt mir in die Kommentare, was ihr noch über Zippos wissen wollt, welche Feuersteine, welchen Benzin, sowas halt. Dann würde ich mal sagen, mache ich die jetzt mal aus. Und tschüss. Bis zum nächsten Mal.